Hi, gute Wie. Ich bin Manuel und ich habe mich mal wieder vor die Haustür getraut. Morgen ist der 1. Mai und wir gehen heute auf eine Wanderung. 9 Kilometer haben wir uns vorgenommen bis zu einer Fischerhütte mitten im Wald, direkt am Wasser. Dort wollen wir ein kleines Biwak veranstalten. Andere tanzen in den Mai, wir wandern und biwakieren in den Mai. Das habe ich jetzt schon die letzten Jahre so gemacht und das ist wirklich sehr, sehr schön. Am nächsten Tag ist an der Fischerhütte ein kleines Fest mit Radfahrern, Wanderern und für Fischer. Da werden wir ein bisschen aushelfen und mal schauen, was der Tag so bringt. Ich lasse die Kamera einfach mal mitlaufen und wir sehen mal, was für schöne Fotos und Videos dabei entstehen. Habt Spaß! So, 3 Stunden 20 später, wir sind angekommen. Ja, entspannte die 9 Kilometer. Meine Uhr ist ein bisschen mehr, wegen dem ganzen Kamera auf und abstellen. Und Füße sagen Aua, aber der Rest ist alles in Ordnung. Wir machen weiter.
sind Dinge passiert. Also war in so einem relativ trockenen Holzstamm drin. Wow, das ist ein richtig Leckerbissen. Und die wollt ihr jetzt so? Okay. Oh. Ja, Respekt macht. Alles gut. Prost. So, wohl bekommen. Boah, nicht geplatzt. Gar nicht so schlecht Schmeckt eigentlich. nach gar nichts. Nö. Schmeckt absolut nach gar nichts. Ich habe schon Schlechteres auf jeden Fall gegessen. Aber das, die ist schon ein bisschen geplatzt, wie so ein Ah, bei mir ist Eiterpickel. ein bisschen knusprig gerade. Ja, der Kopf Da ist der Kopf. Vielleicht hat er was im Gehirn drin gehabt. Ja, aber geschmacklich absolut gar nichts. Schmeckt wirklich Neutral, gar nichts. absolut. Kann man machen. Viel Proteine. Und hier in die Mitte suchen wir uns jetzt ein schönes Stückchen und machen da ein Stöckchen rein. Was noch ein Stöckchen? Was? Ich habe kein Stöckchen. Bundeswehr. Habe ich nicht dabei? Du hast nur die Heringe mit. Ja, ja. In den Wald, da brauche ich keine Stöckchen mitzubringen. Ja, irgendwie ist das noch nicht so geil. Ah, ich hab da gerade was gehört. Was denn? In die Mitte. Mann. Die 3 Astronauten. Du lässt den Balken lang und spannst ihn einfach ab. Und der andere baut sein Zelt um den Balken rum. Der eine ist Ingenieur und der andere ist faul. Rate mal mit Rosenthal, wer ist wer?